Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson HS01. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. In diesem Video geht es um ein häufiges Problem, das viele Benutzer des Dyson HS01 erleben: das Gerät macht komische Geräusche. Dieses Geräusch kann auf verschiedene Ursachen hinweisen, wie beispielsweise einen blockierten Motor oder verschlissene Lager. Wenn das Problem nicht rechtzeitig behoben wird, kann es zu ernsthaften Schäden am Gerät führen und die Leistung beeinträchtigen. Um die Reparatur durchzuführen, benötigst du ein paar grundlegende Werkzeuge: einen Kreuzschraubendreher, einen flachen Schraubendreher, eine Pinzette und eventuell einen neuen Motor, falls dieser defekt ist. Beginnen wir nun mit der Schritt-für-Schritt-Reparatur. Zuerst musst du sicherstellen, dass das Gerät vom Stromnetz getrennt ist. Öffne die Abdeckung des Dyson HS01 vorsichtig mit dem flachen Schraubendreher, um keine Clips zu beschädigen. Achte darauf, dass du die Abdeckung gleichmäßig anhebst, um ein Brechen zu vermeiden. Wenn du die Abdeckung entfernt hast, kannst du den Motor sehen. Um festzustellen, ob der Motor das Geräusch verursacht, drehe ihn manuell und achte auf Widerstand oder ungewöhnliche Geräusche. Wenn du feststellst, dass der Motor defekt ist, musst du ihn vorsichtig mit dem Kreuzschraubendreher entfernen. Achte darauf, die Schrauben nicht zu verlieren. Zum Entfernen des Motors musst du auch die Kabelverbindungen vorsichtig abklemmen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du den neuen Motor eingesetzt hast, schließe die Kabel wieder an und befestige den Motor mit den Schrauben. Achte darauf, dass du die Schrauben nicht zu fest anziehst, um Schäden zu vermeiden. Setze die Abdeckung wieder auf und drücke sie vorsichtig fest, bis sie einrastet. Überprüfe zum Schluss, ob das Gerät ordnungsgemäß funktioniert, indem du es einschaltest und auf Geräusche achtest. Um zu verhindern, dass dieses Problem wieder auftritt, ist es ratsam, den Dyson HS01 regelmäßig zu reinigen und die Filter zu wechseln. Achte darauf, dass keine Haare oder Schmutz in die Lüftungsöffnungen gelangen. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.